Ihr wundert euch sicher, warum ich in diesem Wetter mit meinem Schirm herumlaufe. Mein Schirm schützt mich vor den Blicken der Menschen. Wie jeden Tag kehrte ich nach Hause zurück und freute mich auf das süße Gesicht meiner Freundin, Geliebte, meine einzige Familie auf der Welt. Nächsten Tag kehrte ich früher zurück als üblich. Als ich meinen Schirm in den Schirmständer stellen wollte, bemerkte ich ihn. Da war nicht nur ihr Schirm da, sondern auch einer mir noch unbekannter Schirm. Schon bald wurde es mir klar, dass sie mich nicht mehr liebte. Ich blickte auf und sah sie mit einem anderen. Er sah mich und ließ die Hand von ihr fallen, nahm seinen Schirm und verschwand gleich. Enttäuschung, Verlust, Hoffnungslosigkeit und Wut, alle Gefühle brachten mich zu schreien. Sie wagte es nicht, mir ins Gesicht zu sehen. Eine weitere, die einzige, die es jemals getan hatte, weigerte sich, mein Gesicht zu sehen. Meine Stimme wurde lauter. Ich schrie, sie reagierte. Beide schrien, wir schrien aneinander vorbei. Warum, wieso, warum immer ich? Gibt es überhaupt Liebe? Kann ich denn auf keinen zählen? Werde ich für immer allein sein? Viele Fragen und Gefühle kochten in mir. Ich hob die Hand und schlug die einzige Liebe meines Lebens. Wieder stand ich da auf der Straße, ohnelei Liebe, Vertrauen und Hilfe. Die Blicke der Menschen durchbohrten mich. Mein einziger Freund, Schutz und Gefährte, ich hatte ihn vergessen. Ohne ihn war ich den Blicken ausgeliefert. Ohne meinen Schirm bin ich ausgeliefert. Ich kam nach Hause, packte meine Sachen und verließ sie. Noch ein letztes Mal vermochte ich ihr nachzuschauen. Und dann ging ich fort. Ich wollte einfach in einen Bus einsteigen und weit, weit wegfahren, als ich das Mädchen sah. Sie war völlig durchnässt und wollte unter meinem Schirm stehen, unter meinem Schutz. Sie bat mich mehrmals darum. Doch als ich ihr mein Gesicht zeigte, passierte es wieder. Dieser Blick, der mich durchbohrte. Doch anders als die anderen Menschen wagte sie sich wieder mein Gesicht anzusehen und nahm den Platz unter meinem Schirm an. Allerlei Sorgen flogen auf einmal weg. Sie tropften wie die Tropfen von meinem Schirm weg. Vielleicht hat mich mein Schirm nicht nur beschützt, sondern ein neues Leben geschenkt.